Novena zur heiligen Rita, 8. Tag Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Ein Führungsgebet. O heilige Rita, von Gott durch Wunder verherrlicht, du besitzest das seltene Vorrecht, die besondere Patrone und Helferin in verzweifelten Fällen zu sein. Mit großem Vertrauen auf die Macht deiner Fürbitte komme ich darum zu dir und in meinem gegenwärtigen Anliegen, dich um Hilfe anzurufen. Habe Mitleid mit mir, würdige dich, mein Gebet gnädig anzuhören. Bringe es vor den göttlichen Gnadenthron und erwirb mir durch deine eifrige Fürbitte Erhöhung in meinem Anliegen. Ich bin zwar wegen meines sündigen Wandels, deiner Fürbitte nicht würdig, allein das große Vertrauen, das ich zu dir trage, verdient wohl, dass du dich meiner Sache annimmst. Ich bin gewiss, dass du nicht auf die Verdienste siehst, sondern auf die Not und das Gebet derer, die dich anrufen. So lass denn, o heilige Rita, mein inständiges Bitten, dein Herz durchdringen, lass mich nicht ungetröstet von dir scheitern. Ich verspreche dir, seit Lebens, deine Wohltaten, eingedenkt zu sein und dich stets als meine besondere Patronin zu vergeben und zu machen. Amen Achter Tag Wie viele Menschen pilgern zur letzten Ruhestätte der heiligen Rita, die man ihr in gläubiger Verehrung bereitet hat. Arme und Reiche, Gesunde und Kranke, Fremde und Einheimische, sie alle kommen mit rückenden Anliegen, oder um ihre Dankbarkeit für Erhöhungen zum Ausdruck zu bringen. Heiliger Gott, dankbar überdenke ich das Leben dieser Heiligen, die ich so sehr verehre. Bei dir steht sie als unsere Fürbitterin in schweren, ja aussichtslosen Anliegen und gleichzeitig ist sie uns Vorbild im Glauben und Vertrauen. Lehre uns durch deine Dienerin Rita, dass wir in allen Wechselfällen des Lebens dir in Treue dienen und in deiner Liebe bleiben. Amen Glitternei zu Ehren der heiligen Rita Christus erhöre uns Christus erhöre uns Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Bitte für uns Heiliger Johannes der Täufer Bitte für uns Heiliger Augustinus Bitte für uns Heiliger Nikolaus von Tolantino Bitte für uns Heilige Rita Bitte für uns Du unabflösige Beterin Beterin Bitte für uns Du Engel der Armen Bitte für uns, du Helferin der Kranken, bitte für uns, du treu besorgte Gattin, bitte für uns, du leidgeprüfte Mutter, bitte für uns, du gottergebene Witwe, bitte für uns, du willensstarke Frau, bitte für uns, du heilige Braut Christi, bitte für uns, du opferbereite Mitschwester, bitte für uns, du demütige Dulderin, bitte für uns, du gehorsame Ordensfrau, bitte für uns, du Botin der Liebe, bitte für uns, du Vorbild der Barmherzigkeit, bitte für uns, bitte für uns, du selbstlose Friedenstifterin, bitte für uns, du Verehrerin des Heiligen Kreuzes, bitte für uns, heilige Rita, den Eltern gehorsam, bitte für uns, heilige Rita, du Spiegel der Geduld, bitte für uns, heilige Rita, du Beterin unter dem Kreuz, bitte für uns, heilige Rita, du Helferin der Armen, bitte für uns, heilige Rita, du Helferin der Armen, bitte für uns, heilige Rita, du Helferin in allen Anliegen, bitte für uns, bitte für uns, dass wir im Unglück nicht verzweifeln, bitte für uns, dass wir das Kreuz geduldig tragen, bitte für uns, dass wir Gott über alles lieben, bitte für uns, dass wir die Gebote treu erfüllen, bitte für uns, dass wir den Feinden verzeihen, bitte für uns, dass wir keinen Menschen verachten, bitte für uns, dass wir die Mitmenschen lieben, bitte für uns, dass wir den Armen und Kranken helfen, bitte für uns, dass wir den Armen und Kranken helfen, in allen Gefahren des Alltags, bitte für uns, in allen Versuchungen des Lebens, bitte für uns, in allen Nöten und Anliegen, bitte für uns, bitte für uns, in jedem Leid und aller Treue, bitte für uns, bitte für uns, in den Tagen der Krankheit, bitte für uns, in jedem Leid und aller Trauer, bitte für uns, in der Stunde des Todes, bitte für uns, Lamm Gottes, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, O Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, O Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich, unser, Bitte für uns, O Herr, bitte für uns, O heilige Rita, dass wir würdig werden der Verheißungen, Christi. Lasset uns beten, Gott, du hast in deiner großen Güte die heilige Rita mit vielen Gnaden ausgezeichnet. Sie liebte ihre Feinde und tat Gutes denen, die ihr Böses zufügten. In ihrem Leben trug sie das Kreuz deines Sohnes mit. Immer mehr ist sie dem leidenden Christus gleichförmig geworden und durfte als Zeichen deiner Liebe die Stirnwunde tragen. Gib, dass wir auf ihre Fürbitte die Kraft zur Versöhnung erhalten und dem Frieden dienen. Hilf uns, die Widerwärtigkeiten des Lebens und alle Leiden und Nöte geduldig zu ertragen und deinem Sohn auf dem Weg des Kreuzes nachzufolgen. Das gewähre uns auf die Fürbitte der heiligen Rita durch Christus, unseren Herrn. Amen. Zum Abschluss Heilige Rita Ich will, wie du stets voll Geduld zum Kreuz aufschauen und in der Prüfung und dem Leid auf Gott den Allmächtigen vertrauen. O Helferin in aussichtslosen Anliegen Heilige Rita bitte für uns bei Gott. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb uns allen deinen Segen gib. Amen. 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 Vielen Dank.